Herzlich willkommen zum Gottesdienst. Wir feiern heute in anderer Form am Lagerfeuer, ganz entspannt, haben hier schon ein Feuer angezündet und wir wollen diesen Gottesdienst im Namen Gottes des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes miteinander feiern. Heute ist Pfingsten. Wir haben euch gefragt, wofür brennt ihr? Wofür habt ihr Begeisterung? Dieser Frage wollen wir heute nachgehen miteinander. Josef, Joachim und ich, die Stühle sind schon vorbereitet. Wir wollen miteinander ins Gespräch gehen und schauen, wo steckt unser Feuer? Wofür brennen wir, wenn wir am Pfingsten denken? Und da möchten wir euch gerne mit hineinnehmen. Nicht in der klassischen Predigtform, sondern in einem Gespräch. Lasst euch drauf ein und wir wollen miteinander jetzt beginnen. Also mich begeistert Eis, weil es lecker schmeckt und es erfrischend ist. Und mich auch. Und ja. Mich begeistert Kreativität. Zum Beispiel, wie Gott kreativ war, als er die Welt und die Tiere geschaffen hat. Mich begeistern Hunde, weil Hunde einfach ehrlich sind, loyal sind, wenn man gut mit ihnen umgeht und einen immer wieder herausfordern, seine eigenen Motive zu prüfen und das Leben genießen können. Genieß dein Leben, Hund! Ich brenne momentan fürs E-Bike-Fahren. Denn mit einer unbekannten Leichtigkeit kann ich nun große Strecken und auch hohe Berge überwinden, die mir sonst viel Mühe bereitet hätten. So habe ich viel Spaß und Freude daran, immer wieder neue Wege in unserer schönen Natur zu entdecken. Ja, hallo. Also eine meiner Leidenschaften ist ganz sicher Motorradfahren. Einfach weil, wenn man da so fährt, über die Landschaft, schönes Wetter, Natur genießen, das ist einfach was vom Schönsten. Genau, das mache ich auch leidenschaftlich gerne. Ich möchte nur sagen, wenn ich in den Wald gehe und ganz ruhig alleine bin, dann fühle ich mich wohl. Und ich bin Gott näher da in dem Wald. Und das tut mir gut, auch heute in der Corona-Zeit. Und das wollte ich euch nur sagen. Dankeschön. Ich liebe es, hier in der Natur zu sein. Ich fühle mich hier einfach wohl. Ich bin hier Gott ganz nahe. Ich liebe die Hegauberge, den See, die Wiesen, die Wälder, die Felder. Und hier fühle ich mich einfach wohl. Und hier kann ich auch erahnen, wie groß und wie gütig unser Vater sein mag. Also Glaube und Familie sind mir ganz doll wichtig. Das ist ganz wichtig für mich. Tschüss. Mich begeistern Menschen. Ich bin besonders begeistert von Menschen, die ihre eigenen Fehler in Angriff nehmen, an ihnen arbeiten und kreative Denkweisen finden und Lösungswege, die alternativ sind und Visionen spinnen, von denen kein Mensch gedacht hätte, dass sie je umsetzbar wären und nicht aufgeben. Zurzeit gehe ich am liebsten spazieren oder wandern und genieße die Natur und kann auch Gott dabei nahe kommen. Was mich begeistert: am Morgen in die Sonne blinzeln und den Tag begrüßen. Ein zufrieden aussehender Mensch, eine alte Frau mit Lachfalten im Gesicht, Kinder, die meinen kleinen Bioladen barfuß betreten. Im Regen tanzen, nach staubig trockenen Tagen. Vorfreude, jemandem etwas zu schenken, denn ich glaube, derjenige freut sich darüber. Und mich begeistert, dass ich ein Teil dieser wundervollen Erde bin. Mich begeistert das Unterwegssein in der Natur. Ich sehe darin Gottes wunderbare Schöpfung, seine Schönheit und Genialität und kann mich daran erfreuen. Du bist ein wunderbarer Herr, der mich zum frischen Wasser führt. Du hast so reich gedeckt des Königs Tisch
ich kein Unheil mehr, denn du bist hier bei mir, bei mir. Ich komm an deinen Tisch, ich komm und ich bin gewiss, du bist mein Wunderbarer. Du hast mein Haupt gesalbt mit Öl, mich ja bis zum Rand gefüllt. An deiner Hand wird meine Seele still. Sie wird still. Ich komm an deinen Tisch, ich komm und ich bin gewiss, du bist mein Wunderbarer. Ich komm an deinen Tisch, ich komm und ich bin gewiss, du bist mein wunderbarer Hirt. Der Heilige Geist kommt. Dann kam der Pfingsttag. Alle, die zu Jesus gehört hatten, waren an einem Ort versammelt. Plötzlich kam vom Himmel her ein Rauschen, wie von einem starken Wind. Das Rauschen erfüllte das ganze Haus, in dem sie sich aufhielten. Dann erschien ihnen etwas wie züngelnde Flammen. Die verteilten sich und ließen sich auf jedem einzelnen von ihnen nieder. Alle wurden vom Heiligen Geist erfüllt. Sie begannen in fremden Sprachen zu reden, ganz so, wie der Geist es ihnen eingab. In Jerusalem lebten auch fromme Juden aus aller Welt, die sich hier niedergelassen hatten. Als das Rauschen einsetzte, strömten sie zusammen. Sie waren verstört, denn jeder hörte sie in einer eigenen Sprache reden. Erstaunt und verwundert sagten sie: Sind das denn nicht alles Leute aus Galiläa, die hier reden? Wie kommt es, dass jeder von uns sie in seiner Muttersprache reden hört? Wir kommen aus Persien, Medien und Elam. Wir stammen aus Mesopotamien, Judäa, Kappadokien, aus Pontus und der Provinz Asien, aus Phrygien und Pamphylien, aus Ägypten und der Gegend von Cyrene in Libyen. Ja, sogar aus Rom sind Besucher hier. Wir sind Juden von Geburt an und Fremde, die zum jüdischen Glauben übergetreten sind. Auch Kreter und Araber sind dabei. Wir alle hören diese Leute in unseren eigenen Sprachen erzählen, was Gott Großes getan hat. Erstaunt und ratlos sagte einer zum anderen: Was hat das wohl zu bedeuten? Wieder andere spotteten: Die haben zu viel neuen Wein getrunken. Da trat Petrus vor die Menge und mit ihm die anderen 11 Apostel. Mit lauter Stimme rief er ihnen zu: Ihr Männer von Judäa, Bewohner von Jerusalem, lasst euch erklären, was hier vorgeht, und hört mir gut zu. Diese Leute sind nicht betrunken, wie ihr meint. Es ist ja erst die 3. Stunde des Tages. Nein, was hier geschieht, hat der Prophet Joel vorhergesagt. Gott spricht: Das wird in den letzten Tagen geschehen. Ich werde meinen Geist
über alle Menschen ausgießen. Schön, dass ihr jetzt mit hier da seid und dass wir miteinander sprechen können über das, was uns begeistert. Joachim, ich würde dir mal den Start überlassen. Was begeistert dich an der Pfingstgeschichte? Was kamen dir für Gedanken in der Vorbereitung, wo du überlegt hast, hey, wo stichelt's da bei dir bei der Geschichte? Ja, also dieses Mal war es so, dass mir bewusst geworden ist, dass die einfach zusammenkamen. Das ist ja das, worunter wir im Moment gerade leiden als Gemeinde, dass wir nicht so zusammenkommen können. Gut, wir machen Online-Meeting und solche Sachen, aber wir freuen uns, wenn es dann mal wieder richtig losgeht. Also die sind einfach zusammengekommen, haben miteinander gebetet und waren offen für das Wirken Gottes, für seinen Geist. Jesus hat ihnen ja angekündigt, dass der Heilige Geist kommen wird. Und in dieser Offenheit und im Gebet waren sie einfach zusammen. Und dann passiert's, dass da plötzlich ein neuer Wind kommt, ein Rauschen kommt. Man hört etwas von Gottes Geist. Und die Leute, die das gesehen haben, dachten, es ist so, wie wenn die so Feuerzungen über dem Kopf hätten. Also, als ob da eine Flamme der Begeisterung da ist. Und das war also etwas zu hören und etwas zu sehen. Und die Voraussetzung dafür, dass sie zusammen waren im Namen Gottes und dass sie offen waren für das Wirken des Heiligen Geistes. Und dieser Heilige Geist hat sie dann bewegt. Jetzt hätte man sich auch vorstellen können, die bleiben einfach bei sich zu Hause sitzen. Ach, haben wir es gerade so schön zusammen. Wir sind jetzt alle so erleuchtet und fühlen uns gut. Und das reicht uns. Nein, was passiert? Sie gehen raus aus den Räumen, wo sie sich versteckt haben vor den anderen, wo sie unsicher waren, gehen raus zu den anderen hin und erzählen, was sie bewegt, was sie erlebt haben, was ihnen durchs Herz geht, was sie fühlen, wovon sie angesteckt sind. Und diese Begeisterung springt dann über auf die anderen Leute. Sie waren offen für das Wirken des Geistes und sie haben sich bewegen lassen von dem Geist und sind über ihre Komfortzone rausgegangen. Sie sind rausgegangen und haben mit Leuten was erzählt, was sie eigentlich gar nicht gelernt hatten. Da hat ja keiner von denen Abitur gemacht und Theologie studiert und Predigerseminar gemacht oder Rhetorikausbildung, sondern es waren einfache Leute. Das waren Handwerker. Einige von ihnen waren Fischer. Die hatten das bestimmt alles nicht gelernt, aber es hat sie im Herzen bewegt. Und das war, glaube ich, das Entscheidende. Und dann schenkt Gott das Wunder, dass die Leute das verstehen. Also ich denke, wenn wir authentisch sind und von dem erzählen, was uns bewegt, was uns umtreibt, was uns begeistert, dann verstehen Leute das. Unabhängig davon, wo die herkommen. Da kamen ja aus aller Herren Länder, kamen zu diesem großen Fest, kamen viele Leute zusammen und haben unterschiedliche Sprachen gesprochen, unterschiedliche Kulturen, sicherlich unterschiedliches Alter, unterschiedliche Prägung. Spielte keine Rolle, weil sie von dem erzählt haben, was ihnen auf dem Herzen ist, sind sozusagen gewesen wie so ein Gefäß, was gefüllt wird mit dem Heiligen Geist. Und dann sind die übergeflossen. Wir kennen ja diesen Spruch, wes das Herz voll ist, dem geht der Mund über. Das drängt aus ihnen heraus. Und dann geschieht eben das, dass die anderen Menschen das verstehen, was da geredet ist. Also die Dinge sind mir besonders aufgefallen. Sie waren offen für den Heiligen Geist, haben sich bewegen lassen und sie haben geredet, haben dem Heiligen Geist sozusagen ihren Mund zur Verfügung gestellt. Und da denke ich, da könnten wir ein bisschen mutiger sein. Ich spreche vielleicht auch zu mir, dann zu sagen, wenn mich etwas bewegt und ich spüre, jetzt müsste ich eigentlich was sagen, dass man dann den Mut hat, es einfach zu tun. Ich fand den Gedanken cool, vielleicht hake ich da gleich ein, weil das ist für mich eigentlich was mich gerade total viel bewegt. Du hast von dieser Einfachheit geredet, dass die nicht Theologie studiert haben und ich merke gerade, für mich bewegt gerade viel dieses Thema, wie kann Kirche in Zukunft aussehen? Ich meine, wir haben über Jahrhunderte hinweg da Strukturen entwickelt und Theologiestudium und verschiedene Berufe entwickelt und solche Dinge. Aber ich merke, was mich an dieser Geschichte eben begeistert, ist das, was du gesagt hast, dieses, naja, die hatten ja noch diese ganzen Strukturen gar nicht, ne? Die hatten gar nicht so diese Voraussetzungen. Und trotzdem ist aus dieser Einfachheit, dass da ein Fischer oder irgendwelche Handwerker oder irgendwas von Gottes Geist so erfüllt sind, daraus ist die größte Weltreligion entstanden. Also das finde ich unglaublich cool und das fasziniert mich.
Und gleichzeitig merke ich, fordert es mich heraus, auch in einer Zeit, wo wir die letzten Jahre immer wieder merken, dass Kirche auch, sag ich mal, ein Stück weit rückläufig ist, ne? Dass immer weniger Leute in die Kirche kommen. Wie können wir vielleicht auch von diesem Ursprung der Kirche, von dieser Einfachheit und auch von diesen wenigen Strukturen wieder neue Wege finden, uns neu anstecken lassen, auch Kirche neu zu denken, weil ich glaube, dass dieser Heilige Geist, ich meine, wenn wir da von diesen Flammen reden, ich hoffe, sie wirken auch auf uns ein bisschen, dass wir, wenn wir von diesen, dass wir uns von diesen Flammen anstecken lassen, von diesem Heiligen Geist, weil ich finde, wir haben ja eine geile Botschaft. Wir haben Jesus, wir haben Gott, der uns liebt. Und ich meine, was können wir denn Besseres haben? So, es gibt nichts Besseres. Und dass wir uns da wieder inspirieren lassen. Egal wer wir sind, lass uns Kirche bauen und lass uns Menschen in allen möglichen Sprachen und Formen von diesem Gott erzählen. Also das geht vielleicht auch in die Richtung, das inspiriert mich und steckt mich so ein bisschen an in dieser Geschichte. Ja, bei Sprache habe ich mir auch in der Geschichte irgendwie heute Morgen nochmal Gedanken gemacht und habe gedacht, ist ja verrückt, also Josef und ich denken ganz oft darüber nach, wie müssen wir eigentlich in der Kirche reden, damit die Leute uns verstehen. Und da habe ich auch nochmal gedacht, wie cool, dass Gott quasi genau den Gedanken auch im Blick hatte. Also die Leute hätten die Jünger nicht verstanden, weil sie einfach andere Sprachen gesprochen haben. Und Gott hatte schon so den Gedanken, ich muss in der Sprache der Menschen reden, dass es bei ihnen ankommt. Ja, da wünsche ich mir manchmal auch Geist Gottes, der quasi uns bemächtigt, in der Sprache der Menschen zu reden, um das, was uns bewegt und beschäftigt, weiterzugeben. Mich hat außerdem noch begeistert das Timing von Gott. Ich habe jetzt in den letzten Wochen die Geschichte seit Ostern im Kids-Treff erzählt und nochmal so ganz genau nachgelesen und war nochmal total fasziniert, wo ich dachte, wie cool ist Gott eigentlich, dass er so ein gutes Timing hat. Also das ist ja schon eine ganz schön verrückte Zeit von Ostern bis Pfingsten jetzt und die Jünger, die haben ein Auf und Ab und Auf und Ab, aber Gott begleitet irgendwie jeden einzelnen Schritt. An Ostern sind die Jünger erstmal völlig verzweifelt und doch irgendwie immer wieder auch, habe ich auch festgestellt, durch die Engel wird Gott immer wieder begleitend in die Geschichte reinkommen und begleitet die. Und auch jetzt wieder, am Pfingsten fand ich so faszinierend, ist das Wochenfest der Juden. Das heißt, die Stadt ist mega voll. In Jerusalem sind alle Menschen und Gott weiß es genau. Und genau da lässt er dieses Pfingstwunder geschehen, damit gleich auch so viele Menschen davon hören. Wenn man da liest, da steht irgendwann 150 Jünger, das waren, ich weiß nicht genau, ob es alle waren, die damals die Nachfolger Jesu waren, aber 150 waren es und nach diesem Pfingstereignis steht da, 3000 Leute haben sich taufen lassen und später steht 5000 Leute haben sich taufen lassen. Also was für eine massive Verdoppelung, Verhundertfachung von dieser Zahl, weil so viele Leute erreicht wurden. Das finde ich ziemlich cool. Ich frage mich manchmal, das sind ja gerade, wenn du jetzt diese Zahlen erwähnst, ja, also man weiß ja gar nicht, waren es jetzt wirklich so viele, hat das nur jemand aufgeschrieben, aber ich kann mir das schon vorstellen, ne, dass das sowas passiert. Man kennt das ja manchmal, ich habe auf YouTube, gibt es manchmal so Evangelisationsvideos so aus Afrika oder so und da gibt es das ja auch, da stehen da 100.000 Menschen auf so einem Platz und ich frage mich manchmal, müssten wir vielleicht auch mehr beten oder was müssen wir tun, dass wieder, ja, dass so eine Dynamik entsteht, ne? Also so eine Bewegung, weil ich finde, das ist ja genau dieser Prozess, der da ist. Das ist ein Bewegungsprozess, was du gerade beschrieben hast, von Karfreitag, Ostern, Himmelfahrt, Pfingsten, so eine Bewegung. Und ich finde, oft sind wir so starr und vielleicht, ja, was brauchen wir, ich bin da noch nicht fertig mit, ne? Aber was brauchen wir, dass wir wieder so eine Bewegung werden? Ja. Beim Thema Gebet habe ich auch nochmal überlegt, die Jünger, das finde ich so cool, eigentlich hatten die ja überhaupt keinen Plan. Die saßen jetzt da, Jesus hat sie verlassen und er war einfach weg und hat gesagt, geht nach Jerusalem und da waren sie jetzt. Und ihnen blieb gar nichts anderes übrig, sie haben gebetet. Und dann habe ich überlegt, was ist das Beten da eigentlich? Und habe mir so ein paar Punkte überlegt und dachte, naja, Beten ist in dem Fall Gott suchen. Sie haben gesagt, wir machen uns auf die Suche nach Gott. Er ist weg, aber wir suchen ihn weiterhin. Sie haben versucht, an der Verbindung festzuhalten. Also haben Verbindung gesucht, haben wahrscheinlich gefragt, irgendwo wahrscheinlich, vielleicht haben sie auch gefleht um Gottes Hilfe, also haben nach ihm gerufen und irgendwie hatten sie aber in dem Gebet, glaube ich, offene Ohren und offene Augen, um zu sehen, wenn Gott aktiv wird.
Und da habe ich zumindest bei mir das Gefühl, das habe ich nicht immer. Also ich habe nicht immer meine Ohren offen und meine Augen offen, um zu sehen, tut Gott jetzt was? Und dann vielleicht tut er was und ich sehe es gar nicht und ich höre es gar nicht, weil ich einfach nicht drauf achte. Also auch ein Stück weit an der Stelle die Herzenshaltung, die die Jünger damals hatten, die überhaupt Gott Raum gegeben hat. Also den ich wahrscheinlich Gott oft gar nicht gebe, wenn er vielleicht bereit wäre, was zu tun. Also das finde ich irgendwie auch, die hätten so, ja, die haben einfach gesucht, die hatten ihre Antennen offen für Gott. Das finde ich herausfordernd am Pfingsten und ermutigend zu sagen, Saskia, stell deine Antennen auf Gott und ihr vielleicht auch. Ich fände es cool, wenn wir zum Abschluss, dass wir die Zeit nicht aus den Augen verlieren, aber wenn jeder von uns, ich glaube, wir haben jetzt voll coole Aspekte irgendwie benannt, was uns an dieser Geschichte irgendwie entflammt, was in uns irgendwie ein Feuer auslöst, wenn vielleicht jeder von uns noch 1, 2 Sätze sagt, jetzt vielleicht auch für die Zuhörer, für unsere Gottesdienstbesucher, ja, heute ist Pfingsten dann, wenn wir das anschauen, was kann man mitnehmen, was kann man vielleicht zu Hause machen, um einen Schritt weiter zu gehen in seinem Glauben, weil ich glaube, wir reden oft über Glauben, wir predigen und so, aber was kann ich konkret tun, vielleicht auch in Gedanken auf Pfingsten als Zuhörer heute? Magst du anfangen? Also für mich ist es nochmal neu, offen zu sein, also auch im Anschluss an dem, das, was du gesagt hast, offen zu sein für Gottes Wirken und dafür, das ist auch eine Haltung, in der ich sein muss und die ich einüben muss. Also einmal offen zu sein, mich bewegen zu lassen. Gott tut dieses Wunder, aber tut es nicht ohne die Menschen. Sondern dadurch, weil sich die Jünger haben bewegen lassen, ist heute eine Kirche daraus geworden mit 1 Milliarde Christen. Und wenn es von Herzen kommt und authentisch kommt, dann den Mut zu haben, auch das zu sagen, von was man selbst erlebt hat. Cool. Ja. Ich glaube, ich will nochmal mitnehmen, diese Haltung von den Jüngern, wir wissen nicht, wie es geht, weil sie wussten nicht, wie es geht. Und ich glaube, wir so in, ich sag mal, Kirchenleitung irgendwo ja auch, denken schon manchmal, wir wüssten, was wir machen müssen, damit es irgendwie weitergeht und eher die Haltung einnehmen, ich weiß eigentlich nicht, wie es geht, nicht in allen Aspekten, aber ich habe unglaubliches Vertrauen auf Gott, dass er weiß, wie es geht und dass sein Zeitplan auch immer mal wieder stimmt und dass er, ihr seht, ganz davon überzeugt bin ich nicht immer, aber dass ich Vertrauen auf ihn haben kann und da von den Jüngern lerne. Ich habe jetzt nochmal gedacht in dem Gespräch für mich, also ich wünsche mir vor allem, dass wir Mut haben, daran zu glauben, dass wirklich was passiert. Weil ich glaube, dass viel in unserer Kirche nicht passiert, weil wir schon gar nicht mehr oft dran glauben, dass sich was verändert oder dass so ein neuer Aufbruch kommt. Oder nehme ich mich voll mit rein. Ich bin so ein richtiger Zweifler an so vielen Stellen, dass Gott wirkt oder dass in unserer Kirche was Neues aufbricht. Und ich merke aber, es tut so gut und ich glaube, es ist der richtige Weg. Lass uns dran glauben. Lass uns dran glauben, dass Gott was tut, auch hier in Rielersing und in unseren Herzen. Ja, lass uns dran glauben. Amen, würde ich sagen. Also keine Predigt im klassischen Sinne, aber ich glaube vielleicht viel mehr Gedanken, als man in einer geraden Predigt irgendwie bringen könnte. Vielleicht für jeden was dabei. Wir hoffen, dass es deine Begeisterung anregt heute und dass es dich anregt, deiner eigenen Begeisterung heute vielleicht nochmal auf die Spur zu gehen und in besonderer Weise vielleicht auch deiner Begeisterung für Gott und für deinen persönlichen Glauben und deine Verbindung zu Gott. Ja, ich würde sagen, wir singen miteinander ein Lied. Du hast mich erwählt, bereits von Anfang an. Jetzt habe ich dich gefunden und hab dich erkannt. Ohne dass ich es verdient hab, gibst du mir ein neues Fundament.
Ich höre jetzt auf, alles selbst zu tun und lebe aus deiner Kraft. Ich darf in dir ruhen, ich ergreife alles, was du gibst, lebe in der Wahrheit, die du mir zusprichst. Du gibst mir ein neues Leben, aus Gnade allein schenkst du mir ein neues Leben. Unverdient bin ich ganz dein, nichts ist mehr, wie es einmal war. Du hast alles neu, du hast alles neu gemacht. Ich bin nicht mehr derselbe, ein altes Leben ist vorbei. Ein neues hat begonnen, Jesus, du hast mich befreit. Ich bin nicht mehr derselbe, ein altes Leben ist vorbei. Ein neues hat begonnen, in deiner Herrlichkeit. Du gibst mir ein neues Leben, aus Gnade allein schenkst du mir ein neues Leben. Unverdient bin ich ganz dein, nichts ist mehr, wie es einmal war. Du machst alles neu, du hast alles neu gemacht. Ganz herzliche Einladung oder Bitte darum, dass Sie die Arbeit finanziell weiter unterstützen, indem Sie vielleicht einfach bei sich ein kleines Kästchen aufstellen, eine Tasse aufstellen und da was reinschmeißen. Und wenn wir die Gottesdienste dann wieder beginnen, am 5. Juli, wollen wir den ersten Präsenzgottesdienst wieder in der Kirche feiern, oder Sie können was überweisen. Dieses ganze Online-Angebot können wir machen, weil Josef und Saskia da sind und Josef die ganze Technik beherrscht und die beiden sich darauf einlassen, immer wieder andere Formate zu machen. Ich finde es sehr abwechslungsreich, sehr interessant und wir wollen die unbedingt halten, dass sie bleiben können und zählen auf Sie, dass Sie mithelfen, die Stelle zu finanzieren. Herzlichen Dank dafür. Ja, ihr seht schon, unser Feuer ist fast aus. Es dampft nur noch ein bisschen, aber wir hoffen, dass bei euch ein Feuer entzündet ist. Ein Feuer im Herzen, ein bisschen neue Begeisterung und vielleicht einfach ein paar Gedanken, die euch ermutigen, bewegen und weitertragen. Mir bleibt nicht arg viel übrig zu sagen, sondern nur, dass wir in der nächsten Woche eine Pause machen. Es gibt weder Online-Kids-Treff noch einen Online-Gottesdienst direkt von uns, aber wir werden wieder über unsere Homepage und über unseren Broadcast zu einem anderen Gottesdienst im Dekanat verweisen. Herzliche Einladung, damit einzuschalten, und dann werden wir in 2 Wochen wieder mit dem Gottesdienst da sein. Ich möchte euch noch Gottes Segen zusprechen und euch ja mit seiner Kraft und mit seinem Geist in diese Woche gehen lassen. Es segne dich Gott, der Vater, der dich liebt und gemacht hat. Es segne dich Gott, der Sohn, der seine Liebe im Leben in dieser Welt bis zum Tod gezeigt hat. Und es segne dich der Heilige Geist, der die Kraft Gottes ist, der Mut Gottes, das Feuer Gottes in uns, das uns tragen möchte, bewegen möchte und begeistern möchte. Im Namen Gottes, des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes sei gesegnet. Amen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.